This one stronger, no? Yes. This one stronger. Die ist schon schwanger? Ja, das ist für die Baby Körper ein bisschen noch. Nach außen Von hin. Seite, ja, sonst nicht ein bisschen flach. Okay. Deswegen Brust auch schon. Vorher auch ein Baby muss sein. Aber geht der Bauch nicht nach unten hin? Doch, Ja, irgendwann. unten, ja. Geht auch noch weiter nach unten. Was? Der Bauch. Bauch noch kommt tiefer. noch ein bisschen noch. Immer noch breit. Ne? Ja. Nicht unten, aber breit. Okay. Die ist kein Sand, kein Fliege, kein Würmer. Keine Würmer. Ja, deswegen machen so viel mal. Ne? Ohne Sand, ohne Würmer, ohne Fliege. Okay. Vegetarisch. Ne? Aber sowieso den kleinen Würmer rein. Ja, klar. Ja, merk nicht. Elephant schläft nur kurz 2 Stunden, 3 Stunden. Ja, das kann sein tagsüber oder nachts. Ne? Aber ich kenne immer Fächer. Fächer nicht wichtig. Wasser und Fächer. Wenn die sich hinlegen würden, würden sie nicht mehr hochkommen, oder? Wenn sie liegen, liegen sie, oder? Sehr selten passiert. Okay. Ja. Aber Baby sowieso unter dem Bauch von Mama liegen dann. Der Mama bleibt höher. Ja. Wenn das Baby liegt. Ja. Aber große selten liegen. Und schlafen machen sie aber Schön. stehen, Augen zu, aber Augen zu. Augen zu. Und noch andere Dinge, weibliche sind Rücken gerade. Sicher? Ja. Rücken sind gerade. Ja. Männliche Rücken so. Das ist unterschiedlich. Ja, männliche haben kein Brust auch. Ne? Ja, film kadam anvel. Und? Aber bleibt der, sag mal, der Vaterelefant, ne? Also der sie geschwängert hat. Bleiben die noch so zusammen, bis das Baby kommt? Oder hüpft er nur drauf und ist dann ist er weg? Weg. Wenn Broomstick ist, dauert 2 bis 3 Monate, dann bleibt immer Herd. Ja? Okay. Nähe von Herd. Ja? Ja? Aber sonst dann andere Monate nur White bleiben. Okay. Also er sieht aus sein Kind eigentlich gar nicht. Nee, bis bleiben nicht so. Ne? Okay. Ja, in 2-mal im Jahr passiert dann Broomstick. Männlich. Wie sieht das aus mit dem Nachwuchs hier? Mit dem Nachwuchs, wie viele Kinder werden hier oder wie viele Elefanten werden hier geboren? Dann Schwangerschaft passiert 4-mal. Meistens. 3 oder 4-mal. Dass jedes Jahr Kinder geboren werden. Nicht jedes Jahr, fast 2 Jahre braucht. Ja. Leben lang. Ja, aber wie viele Kinder kommen denn hier ungefähr zur Welt? Elefantenbabys.
Ja, das 4-mal oder was? Bis jetzt erst 4-mal? Ja, ja, so ist das. Ja, wenn 2 Jahre braucht, dann 8 Jahre werden. Ne? Ja, ja, aber der Park, den gibt es schon lange. Also.